Also ganz ehrlich, wer von euch kennt das Zeichen noch? Unsere Lehrerin ist damit rumgelaufen, als wäre sie, ich weiß auch nicht. Ich meine, vom Schuldirektor ich bin schon am Zittern gewesen, wirklich. Wenn der Schuldirektor vor dir war, du hast gewusst, oh Scheiße, ich bin am Arsch. Aber wenn die Lehrerin so vor dir rumgumpelt und so zu der ganzen Klasse macht, vor dir, Bro! Dann kommt noch der berüchtigte Satz: Ohrenspitze und Maul zu, leisli gsi, hallo. Vor allem, es ist immer noch unsere Schuld gewesen, dass wir das nie gesehen haben. Eine Lehrerin gumpelt so ins Klassenzimmer rein und erwartet, dass wir das alle sehen. Sie ist etwa 5 Minuten lang so gestanden und hat wirklich die ganze Klasse so gemacht, ohne dass sie das Wort gesagt hat. Danach haben wir einen Zusammenschiss bekommen vom Rektor. Oder bei uns im letzten Jahr, als ich in der sechsten Klasse bin, wir haben so einen Auftritt gehabt. Wir sind so in der Aula gewesen und die Klasse hat müssen ruhig sein. Respektive die 5, 6, 7 Klassen, die zuschauen sind bei unserem Auftritt. Unsere Lehrerin steht mit der grössten Überzeugung dort an, kein Wort gesagt, einfach so. Hä? Das Zeichen, es verfolgt mich bis heute noch, ich schwöre auf alles.